Guten Tag, mein Name ist Ben von der Firma Rescue und Peace. Nach einer langen Zeit begrüße ich euch recht herzlich im Jahr 2022. Ich hoffe, ihr hattet einen guten Rutsch, ihr hattet eine gute Zeit, ihr hattet schöne Weihnachten und dementsprechend auch einen guten Start ins neue Jahr. Und heute starten wir das Jahr mit einem Video. Ich habe hier ein Logic Board eingesendet bekommen von einem iPhone SE 2020. Sieht ein bisschen wild aus, oben der Steg ist gebrochen, hinten wurde irgendwie am Power IC rumgespielt. Und die Daten sind wichtig, das Gerät startet nicht mehr und wir werden dementsprechend hier die die für den Datenerhalt funktionsrelevanten Bauteile von einer Platine auf eine andere Platine übernehmen und wir werden für den Wi-Fi-Unbind das neue JCP13-Modul benutzen, mit dem wir ein Wi-Fi-Unbind machen können, ohne den Speicher zu formatieren. Ja? Also, ich hoffe, ihr habt Spaß dabei. Hey, my name is Ben, Rescue Germany. Welcome to 2022. I hope you had nice holidays, nice Christmas, and you were coming good into the new year. And today we just fixed an iPhone SE 2020. We need access to the important data on the logic board. The logic board is cracked. Somebody already tried to repair on the Power IC, and I will swap the components which we need for data recovery to another board, and I will use the new JCP13 module. I just get out the sticker for unbinding the NAND without losing any data. Thanks to JC for supplying the tool. If you want to mail in your device, it's just going to rescue-repair.com and click on Create Order to mail in your device. Also, wenn ihr euer Gerät zu uns senden möchtet, zur Datenrettung oder Reparatur, entweder vorbeischauen während unserer Öffnungszeiten, Montag bis Freitag 10 bis 17, Samstag 10 bis 14 Uhr, oder ihr nutzt unsere Webseite rescue-repair.com und klickt auf Auftrag erfassen. Und jetzt starten wir. Erstes Video seit über 3 Wochen, knapp 4 Wochen. Schauen wir mal, einmal alles neu ausrichten hier. So, hier haben wir das Board, auf dem die Daten wichtig sind. Hier habe ich ein vorbereitetes Logic Board für ein SE 2020. So here we got the board which is cracked and has problems on the Power IC, and here we got a board which I already have prepared for a swap. So let's directly go to the on-hands camera, have a look at the board. So the board has a crack here, I don't know why, and here you can see that somebody tried to peel off the Power IC. I don't know, we have no boot behavior for this board and we need the important data. So let's directly go and take off the important parts which we need for data recovery. Also jetzt geht es darum, dass wir als allererstes die für den Datenerhalt relevanten Bauteile von dieser Platine runternehmen. Ja, starten wir damit. So we just start with that, just using some hot air to lose the shield on the front. Also als allererstes müssen wir das EMI-Shield auf der Frontseite einmal lösen. Welche Komponenten brauchen wir zum Datenerhalt? Das ist einmal die CPU, das ist der NAND-Speicher, das ist das Logic EEPROM und das ist der NFC-IC. Und damit das Gerät nicht loopt nach dem Swap, müssen wir auch ein Wi-Fi-Unbind machen. So, the components which we need for data recovery is the CPU, is the NAND, the NFC IC, the Logic EEPROM, and we need to unbind Wi-Fi so that we don't get a boot loop when booting up the device without doing a Wi-Fi unbind. So, I just need to take some pictures for Instagram. Also ich mache dazu auch immer noch ein paar Bilder für Insta. So, jetzt nehmen wir als allererstes die CPU runter. So we first just lift out the CPU in this case.
Here we are. Einmal hier die CPU. Dann brauchen wir den NAND-Speicher. Then we just need the NAND. So we straight go ahead. Oh, guck mal, da kommt UPS, warum auch immer. Here we are. Hier haben wir den NAND-Speicher. Und jetzt können wir auch gleich schon einfach einmal den NFC-IC runternehmen und das Logic EEPROM und gerade schon auf das andere Board übernehmen. So, and now it's just about lifting out the Logic EEPROM without cracking it. Also ganz wichtig, ohne es irgendwie zu beschädigen. Von daher, wenn ihr mit der Zange arbeitet, dann arbeitet vorsichtig. So it's if you use like me was ist eine Zange? If you use something like that, a Knipex, just go gently on. Same for the NFC, don't crack it. Okay, like that. So, then we just swap over these two parts. Ja, als nächstes übernehmen wir NFC-IC und Logic EEPROM. So, it's about the Logic EEPROM and the NFC-IC. I hope you can see everything. Ich hoffe, ihr könnt alles sehen. Wie ihr seht, fehlen da ein paar Pads. Like you see, there are some missing pads, but that's not a problem. It's only ground and NC. Ist nur Ground und NC, der Rest ist nachgebildet. Time this. Just need a little bit of flux, ein bisschen Flux. Dann, das war's. Und jetzt brauchen wir auch noch den NFC-Baustein. Den setzen wir dann darüber. Sitting that I see back here. Like this, well connected. Ja. So, dann haben wir im Endeffekt das schon getan. Jetzt müssen wir die CPU vorbereiten, den Speicher vorbereiten. Als allererstes werde ich den Wi-Fi-Unbind am Speicher machen. Vorher schabe ich einmal den Kleber um den Speicher weg. So it's just about, I will start by doing the Wi-Fi unbind here.
So at first I just scrape away the glue around the NAND storage chip. Good morning. So, and then I just take the P13 module, connect it, Haustür hat einen Besucher. Why the door doesn't close? Just let me have a look. So I just start the JC software. Now it closes. The JC repair software. And after that I plug in the NAND storage chip. I will show you how to use the JC app. Also als allererstes starten wir die JC Software, dann klicken wir auf NAND Repair links oben. So we first start the JC Software and then we click here and we choose P13 and Connect. Ja, also wir wählen P13 aus, klicken auf Connect und jetzt einfach auf Unlock Wi-Fi. Das war's. So, that's all. Just fast and easy. So this is really, there are a lot of programmers for unbinding Wi-Fi on the market at the moment for the new storage chips, but the JC, in my opinion, is really the best. Also der JC ist wirklich der beste momentan meiner Meinung nach. Vor allem mit der JC Software Suite funktioniert das alles super problemlos und ja, finde ich richtig geil. So. And now we just prepare the NAND. After that we prepare the CPU. Als allererstes rebollen wir jetzt einmal den NAND und dann bereiten wir die CPU vor und verlöten das dann alles auf das neue Board und dann schauen wir mal, wie das funktioniert. So. Gut. Just add some paste. Like this, huh? Bisschen Lotpaste. Dann ein Reball. Und dann ein bisschen Flussmittel, and just a little bit of flux. And we are done with that now. So, das war's damit. Jetzt noch die CPU. CPU mache ich sauber mit Unterhitze. I just clean up the CPU by using some preheat and some solder. Some solder paste. Getting that on top here. Oh, we don't need, we do it like that. So, jetzt warten wir kurz, bis sich das Ganze verflüssigt. Machen noch ein bisschen Flussmittel zu. We just add some flux. And wait until the solder melts. Wir warten natürlich, bis das Lot sich verflüssigt.
Dann können wir mit einer Bürste ganz einfach das Ganze einmal reinigen. And we just use a brush to clean. Okay, dann, das war's auch schon. Jetzt noch mal ein bisschen Flussmittel drauf und dann wische ich nochmal mit einem Tuch drüber. I just use a wipe and we can remove the CPU. Ja, so reinigen wir eine CPU schnell und einfach. It's just about cleaning a CPU fast, clean and easy. Okay, other side, die Oberseite noch. So, dann einmal reballen. Then it's just about a reball. I did 3 of them yesterday. Ich habe gestern 3 von den A13 gemacht. Von daher habe ich noch alles hier liegen. Okay, sieht schön aus, denke ich. Ja, eigentlich einmal ein Bild davon machen. We can just take a picture for that. Then we just add the stencil, like that. And we can add paste. Ja, und dann können wir das Ganze einloten. Dementsprechend brauchen wir wieder ein Tuch. We just need a wipe. Like this. We need hot air. Dann, das war's. Reinigen. Stencil runternehmen. Lift out the stencil. Clean again. And seeing a beautiful reball, okay? Ja, und dann sieht das Ganze so aus. So. Okay. Dann reinige ich noch einmal und benutze ein bisschen Druckluft. Just clean one time again and use some pressure there. And now we take this here and just a little bit of flux. And looks like it comes fresh from factory.
Done. So, noch Bilder für Insta. Just some pictures for Instagram. Hello. Doesn't want to focus. Okay, now. Okay. So we have reballed the CPU and we have reballed the NAND. Ja, wir haben NAND und CPU reballed. Wir haben Wi-Fi unbinded, wir haben Logic EEPROM übernommen, wir haben NFC übernommen. So we got all we need. So now it's just about soldering back the NAND and then soldering back the CPU and having a look if we get the boot. So left bottom side is A1. Just clean again the board here. Mal das Board reinigen. So. Fertig. Frontseite kontrollieren, ob das alles soweit passt. Hier oben zum Beispiel sehe ich, dass wir da noch ein bisschen überstehendes Lot haben. Just need to control if we can solder down the CPU, if all pads are flat. Okay, so sieht das gut aus. Ja. And add the CPU. Hier einmal noch die CPU. Und dann verlöten wir das ganze Spektakel. It's just about soldering down. Positioning. Looks good. And soldering down. Oh, did you see that? It moved. I hope that nothing connected wrong now. So we had to reball the CPU again. Ich hoffe, dass durch die kleine Bewegung, da sich jetzt nichts quer verbunden hat. Normal würde ich sagen, vom Placement her war das alles gut. Normally my placement was pretty okay. But we will see. If we have to reball, we just do. Also wenn wir quasi nochmal einen Reball machen müssen, dann ist das so. Normalerweise war das vom Ablauf her alles schon gut, aber passiert auch mal. So just can happen.
Looks pretty okay. Wait a short time. Nicht wirklich, aber es geht. Ja, eigentlich noch. So I think it looks good, but we will see if the move was bad or not. Na, jetzt müssen wir mal schauen, ob die kleine Bewegung da irgendwas quer verbunden hat oder nicht. Das heißt, wir verbinden einmal hier und dann schauen wir mal, ob wir starten können. And we have a look if we can boot. Looks pretty okay, but it looks like we are at a mode like DFU or at another boot mode. So let's see. Also wir schauen jetzt einfach einmal nach, inwiefern das Ganze passt. So, dann brauchen wir einmal einen Screen. Haben wir hier. Der Home-Button ist nicht von dem Gerät. So. Dann müssen wir den Akku anschließen. Ah, der da will nicht. Gucken wir mal, ob wir noch einen anderen haben. Nö, dann probieren wir es mal so. Okay, und wir verbinden. Starten 3U. Gucken uns einmal an, was die Reaktion hier ist. Ja, das sieht gut aus. That looks good. iDevice. We have no detection. Erkennt das Gerät gerade nicht. Was passiert, wenn ich ziehe? Das ist aber typisch DFU. That's typical DFU mode. Okay. Also, läuft noch nicht so, wie ich mir das vorstelle. Just doesn't work like I want that it works. That battery looks bad. Give me a second, I just take another housing, okay? Mal schauen, ich habe ein anderes Gehäuse. Sorry. And again, we take a known good housing and a known good screen. Ja, wir nehmen jetzt einfach alles einmal, von dem ich weiß, dass es funktionieren sollte. So.
That is huge. Gut, das sieht schlecht aus, aber dann nehmen wir einfach nochmal den Screen. Diese Batterie, this battery, and check for the charging value. Okay, and again. Okay, looks like we need to re-ball. Also, ich denke wirklich, dass ich da eben irgendwas, ihr habt es ja gesehen, die CPU ist gesprungen, warum auch immer, die war super sauber reballt, die hat auch eigentlich schön gesessen. Wir kontrollieren einmal unter dem Mikroskop. Das sieht sauber aus. Ah, und hier seht ihr es. So, das sieht für mich so aus, als ob wir hier eventuell ein bisschen Schmutz drunter bekommen haben. So looks like it doesn't sit 100% here on the top, and I think we just had a little bit of dirt, so just take it out. Also, sieht so aus, als ob wir da oben nicht, deshalb ist er wahrscheinlich auch gesprungen. Normally this is a first take job, okay people? Normalerweise ist das First Take, aber ja. Ab und an ist es, wie es ist. Start ins neue Jahr missglückt und wir müssen das Ganze nochmal machen. Hier seht ihr, da war keine saubere Verbindung da, sieht man auch schön am... Hier, ja, der war nicht sauber verbunden. So, this was not connected at all. And if we are not connected, it's like we can't have a boot. Ja, und wenn wir nicht verbunden sind, dann können wir dementsprechend natürlich auch kein Bootverhalten haben. Da hat was nicht gepasst. Here was something wrong, like you see. Ah, and here we had the point of dirt. Ja, und da haben wir auch den Schmutz gehabt. I have to recheck the video later and see where the problem occurred. Na, also ich schaue mir das später im Video nochmal an. Wahrscheinlich sehe ich irgendwo im Video, dass da doch noch ein Stückchen Dreck war. Ich habe nicht ordentlich geschaut und war da einfach einen Ticken zu schnell. Kommt vor. Ist alles Handarbeit. So, just happens. It's handwork. And everywhere where you work with your hands, mistakes can happen. Okay, also, Board sauber. Einmal prüfen. One time proof if all the pads are really flat. Einmal überprüfen, ob überall alles okay ist. Das sieht gut aus. We had a good time, now we have a bad time. Wir hatten wirklich eine gute Zeit. Ich glaube, wir waren um die 20 Minuten. Das war wirklich schon ziemlich cool. Und jetzt bekommen wir dadurch ein bisschen zeitlichen Verzug. Aber manche Dinge kann man nicht ändern und man soll sich nicht ärgern, schon gar nicht im neuen Jahr. So it's like some things you can't change and you shouldn't worry about, even not in the new year. So, adding flux, taking paste. Jetzt mal ein bisschen Lotpaste. Ziehen hier einmal das Lot von der CPU ab. We just
Take the solder right away from the CPU. Okay. And we clean. Jetzt reinigen wir. Dann etwas Druckluft. Fresh Air. And Reball. Und dann eben nochmal ein Reball. So, sometimes you have to reball twice. This would be a nice t-shirt. Sometimes you have to reball twice. So should we do our own fashion? Okay, like that, and wipe. Control if we have the same amount of solder everywhere, yes. Also immer schön kontrollieren, ob da auch überall genug Lot ist. Und dann wird nochmal reballt. Okay, dann. Das war's. Wir warten kurz. Just wait. Clean. Wipe. Lift. Check. It's good. Crush. Fine. Bis dahin. Tschüss. Pressured air. So. Gut. Jetzt nochmal der ganze Spaß. Kontrollieren. Alles gut. Flussmittel. Heißluft. Flux and hot air. Reball again. Done and get it to the board. Und jetzt drüber aufs Board. Dann hoffen wir mal drauf, dass das jetzt ordentlich funktioniert. So, nochmal schauen, dass wir jetzt keinen Schmutz haben. Sieht gut aus. So, CPU positionieren. Hallo. So ein bisschen Flux oben auf der CPU und das klebt an den Fingern. Das ist ein bisschen blöd. Das sollten wir einmal reinigen. So was some flux on the CPU and that glues on the fingers, and then it's hard to do the positioning. But now we try again. Jetzt probieren wir das Ganze nochmal. Schauen wir mal, ob sich das jetzt sauber verbindet. Flux comes out at the sides now.
Okay, dann wait a short time. Jetzt warten wir kurz und dann schauen wir uns nochmal an, ob der jetzt besser verbunden ist. Ja, jetzt sieht die Ecke gut aus. Now, this corner wasn't connected at all. Now that looks really good. And let's check if we got a boot now. Jetzt gucken wir mal, ob wir jetzt ein Bootverhalten da sehen. And wait. Yeah, this looks good. Das sieht jetzt gut aus. Jetzt verbinden wir einmal den Bildschirm. Now we just connect the screen. And we... Hey, come on. And wait for... Oh, okay. This was my fault. So, battery, well, power supply wasn't connected at all. And boomy, here we have the Apple. Also, wie ihr seht, haben wir jetzt ein Bootverhalten. I don't know if there are any personal images in the background. Ich weiß nicht, ob da irgendwelche persönlichen Bilder im Hintergrund sind und deswegen lege ich das jetzt einfach einmal so. Bootverhalten sieht sehr gut aus und jawohl, wir haben Touch, wir haben Zugriff auf alle wichtigen Daten auf diesem Gerät und das ist das, was ich euch zeigen wollte. Wie ihr seht, es funktioniert nicht immer alles auf Anhieb. Ne? CPU war nicht richtig verbunden, weil wir ein bisschen Dreck drunter hatten. Das entfernt die CPU nochmal reballt und verlötet. Wir sind dennoch von der Zeit her relativ gut. Ja? Wir sind bei 40 Minuten und ich denke, das ist in Ordnung. Wie ihr seht, solche Dinge funktionieren und man sollte eben ganz vorsichtig schauen, wem vertraut man so einen Job an. In dem Fall sind die Daten sicher. Altes Board, neues Board, Daten sind sicher. So, you saw, it was just a little mistake. I had a little bit of dirt under the CPU, so we hadn't a boot behavior at the first time, so I had to take out the CPU and reball it again. But now you see, it works beautiful. We have access to all the important data, and that's what I wanted to see and what I wanted to show you. I hope that you liked the first video in the new year. If yes, just give me thumbs up, comment under the video, subscribe the channel. My English is getting more bad from time to time, and yeah, just share the content. We'll be very happy about that. If you want to support us, just order an ICC Pro from Mobile Centrics or Union Repair or directly on our website. Check our repair management software, FixDesk, and go to rescue-repair.com to create an order if you want to mail in your device for data recovery job or for repair. And visit our Facebook group Smartphone Repair Group Germany. Thanks for watching and have a good start into the new year. Also nochmal vielen, vielen Dank. Ich hoffe, ihr konntet sehen, dass ganz, ganz vieles möglich ist. Hier Datenrettung an einem iPhone SE 2020, nachdem das Board vorab entstellt wurde und gebrochen war. Wenn ihr uns unterstützen möchtet, kauft gerne ein ICC Pro auf Union Repair, Mobile Centrics oder direkt auf unserer Webseite. Ansonsten checkt unsere Reparaturmanagement-Software FixDesk aus. Wenn ihr was einsenden möchtet, dann könnt ihr gerne auf unsere Webseite gehen, rescue-repair.com. Und ansonsten besucht unsere Facebook-Gruppe Smartphone Repair Group Germany. Ich bin raus, ich danke euch sehr fürs Zuschauen. Teilen, liken, abonnieren, wie auch immer, kommentieren, würde mich sehr freuen. Danke, bis dahin, euer Ben.